Das ist der erste Tag des Länden, wir müssen auf das Auto fahren. Ah ja, hier unser neues Auto, kleines Gefährtle. Wir wollten schon ein größeres, aber gut, hier haben sie nur so kleine Autos. Alright! Alright! Let's try! Oh mein Gott, ich hab's überhaupt nicht gecheckt, dass du gleich fährst! Ja, was hast du dir gedacht?